Willkommen zurück, Freunde, hier im Körper von Innominat, im Himmel oben bei Tales of Berseria. Ja, ist immer so, muss immer so ein beeindruckender Ort am Schluss sein. Das war schon früheren Tales of Abenteuern, so da künftig so sein. Egal. Wir haben in der letzten Folge noch eine der Kristallkugeln eingesetzt. Welche, keine Ahnung, noch dieses Abend, so Abendrot war, so du siehst, oder Morgenröte, keine Ahnung. Da hier ist nur ein Gegner. Ich schätze, es hat damit zu tun, dass wir hier auf einen treffen, der uns eine mystische Art geben wird. Ich hoffe es zumindest mal. Kammern der Morgendämmerung. Achso, das sind die ganzen Kammern hier. Warte mal, Ja, gut, war das der Morgen, okay. Natürlich jeweils ein eigenes. Haben wir insgesamt 6. Wir sind momentan hier. Mit Geowalker haben die anderen dazu auch noch. Nachher ist hier halt der Endboss. Okay, geht's doch schnell. Ich dachte gerade, wir haben bis hier oben sein müssen. Ja, leck mich am Arsch. Dann sind wir noch bei Part 120 hier dran. Aber so. So, würde man sagen, los geht's, wa? Gesetzloser Träger. Schwächwiderstand. Vielleicht der für Essen? Ja, 78. Oh, der wird reinhauen. Mystische Arte-Kombo, wa? Also, wem ist halt bei allen, ne? Die noch dazu kommen. Ich versuche es erstmal ohne. Das ist eine schlechte Idee. Sie kann was ab. Ja gut, wenn er es unbedingt so haben will, gebe ich mal Saures. Das wird richtig schwierig. Ich habe so wenig Essen. Also sprich, Esskal kann gar nichts machen. Das reicht gar nicht. Das waren 2 Angriffe. Das reicht gar nicht für eine mystische Art. Also jetzt. Los geht's, Freunde! Haben wir jetzt extra so gemacht, weil die anderen brauchen dann doch für später noch. Ein Viertel durch die Combo, ja, das ist schon gut. Doch, doch, das kann man machen. Natürlich für diese Gegner natürlich Schwierigkeitsgrade darunter stehen, wa? Damit es schneller geht, weil wir müssen uns hier nichts beweisen. Es geht nur darum, mystische Art zu kriegen. Beim Endboss natürlich was anderes, bei Nominaten so. Ich mach sogar, Freunde, nochmal ganz kurz auf normal runter. Ich denke nachher, wir haben bei Nominat auch schwer zu stellen, ne? Ist nur die andere Frage. Ey! Aua, aua! Macht noch Schaden? Ich glaube, ich spiele. Seht ihr, geht auch so ganz gut, oder? Ja gut, this happened, das sage ich mich auch immer wieder. Aua! Paralyse, fragen wir immer noch. Laviset, willst du mich bitte mal heilen? Vieh! Danke, Vieh! Ja, man sieht schon, die schenken uns nichts für unsere mystischen Arten, wa? Setz dich einfach hin. Body Slam paralysiert. Naja, was bei Pokémon gegen natürlich hier auch, logisch. Au, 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 au. Tot. Ja, wenn's kommt, dann hat er knüppeldick.
Toll, er wird tot. Nee, er verbrannt. Super. Jetzt geht er aber echt in die Vollen. Was? Alter, was hat denn das jetzt gemacht? Hab ich gar nicht gesehen, so schnell ging das. Plötzlich du, alle tot. So. Das kann doch kommen sehen, Freunde, ganz ehrlich. Muss ich Schaden nochmal nötig? Ich glaube eher weniger. Obwohl ich selbst kann, ja. Seht ihr, das ist doch ein schöner Schaden, wa? Voll seltsam, was denn für eine Attacke eigentlich jetzt plötzlich alle tot waren. Luffy ist dann noch irgendwie über die Hälfte drauf und so, und plötzlich alle tot. Ey, bin rausgewichen. Birthday! Ich hab heute gar kein Birthday. Ja, nicht getroffen. Voll ausgewichen eigentlich. Schöner Platte, ich glaub's einfach nicht. Vergiss es! Weil wir jetzt keinen Schaden mehr kriegt, klar. Mann! Einmal ausweichen geht, zweite Mal. Nein, Roku, lass uns noch mal einen Seelenkettenpunkt. Nee. So, jetzt vielleicht mal. Lass Rokuro in Ruhe. So, also down macht jetzt wieder seine scheiß Kombi. Ne, er setzt sich nur hin. Warte, war noch 4000, okay. Wenn wir's! Seelenbrecher, Seelenverzerrung. Mit 300 mehr Seelen werden statische Kraft gedrückt halten, um Seelenverzerrung zu aktivieren. Ich dachte eigentlich an eine mystische Art.
Indignation. Ach so. Also Verzehgung aktiv ist, L2 gedrückt haben, verbraucht 5 Esser. Ja, super. Ich meine, er kann die mystische Art miteinander kombinieren, das geht schon. Aber doch nicht die Kräfte. Scheiße. Aber andererseits natürlich auch wieder, ja, das ja. Geht also nur 100% von dem her. Also insofern, egal. So. Das war geklappt. Die Frage ist immer noch, wo kriege ich etwas wegen Geoboard? Wenn da dann noch etwa, ich glaube 2 Ebenen waren es, war, dass man mal hin muss. Hier bin ich auch schon richtig, was Geoboard Action betrifft. Da kann ich sogar noch einen roten Kristall zerstören. Einen roten Nierenstein, der muss doch weg. Denn das finde ich richtig fett. Ja, der war hier. Gut, wo führt mich diese Tür hin? Oh, jetzt sagen die war doch schon mal. Oh, jetzt war es aber groß, ey, Alter. Jetzt haben wir noch nichts verändert, war? Ne, das ist weiterhin nur eine. Die Tür ist insofern nicht wirklich brauchbar. Zumindest noch nicht. Wo komm ich? Ja, Rüberspringen braucht Geoboard, sehe ich eben von hierher nicht. Ne, braucht Geoboard Action, okay. Gut, dann nochmal zurück. Da kam ich ja genau von da oben. Da ist auch noch ein Tor für eine Katztruhe. Nee. La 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 la. Wir kommen näher. Die Frage ist jetzt, soll ich nochmal runtergehen oder erst noch hier gucken wegen den ganzen Ort, weil ich eventuell noch ein paar Türen und vielleicht brauche ich eine der Kugeln, die ich hier noch finde, für einen Ort weiter unten. Versteht ihr? Wäre natürlich scheiße. Dann kommen wir direkt runter. So viel ist mir auch klar. Wo kommen wir dahin? Dahin. War noch gar nicht, wa? Weil es nicht viel bringt. Ne, obwohl. Ja, das sieht doch aus, als könnte ich hier Geoboard Action brauchen. Was war so? Ich sag, scheint nur eine Abkürzung. So eine Truhe sogar nur. Naja. Was geht da unten? Das ist eine andere Frage. Mithrilklinge. Ja, ich meine, ohne Upgraden schon so stark. Also,
Eine SA weniger, war das? Ja, mehr. Ja, doch. Vielleicht Angriff des Elements Wasser, nicht elementare Angriffe. Machen wir mal mit Drillklinge. So. Cool, oder? Okay, das heißt, bin ich hier eigentlich ja auch schon durch. Überall eigentlich, wo ich Truhen sehe, ist eigentlich klar. Ja. So, hier unten gibt es also vorerst auch nichts. Mich durchfallen lassen, finde ich jetzt momentan noch nicht so eine kluge Idee. Da gehe ich doch lieber nochmal durchfallen lassen. Ja. Da runter muss ich eh wieder. So, welche Tür war es jetzt, wa? Wird mir nicht so angezeigt. Ja, gut, auch Teleportationspunkt. Wann sehe ich da? Ja, ist direkt drüber. Gut, muss doch hier hin. Bin mal gespannt, was ich noch finde. Weil weiter komme ich ja auch nicht. Mal so nebenbei. Noch eine Klinge für Velvet und ein bisschen Melonengelee. Yeah. Geläuterte Klinge. Was der Fluch der Untoten ist. Mystisch aber, alter Schwede. Ich habe eigentlich Wellenkraft immer normal mit Kriegsartenseite an. Natürlich nicht immer, also insofern. Ich kann es mal versuchen. Zwar nicht, dass es viel bringen wird. Ah, super. Mann, sind das viele. Kann man kaum bewegen. So, schon ein bisschen besser. Das gefällt mir auch viel besser. Und da haben wir die Gaskugel des Fallenmondes. Der Baum fällt immer noch, war? Oder der Wald, wie auch immer. Geoborg kann mich erweitern, ich muss sowieso hoch, damit ich mich da runterfallen lassen kann. Ich muss es so machen. Dann müssen wir sonst irgendwie da zur Truhe kommen. Zur Truhe, zur Höhle. Das war jetzt aber unten, da links war ich immer noch nicht, da oben war ich bereits. Gut, dann gehen wir nochmal zurück. Ja, ich gehe lieber so zurück, damit ich wieder sicher nichts verpasse. Also, ja, sicher. In Anführungszeichen natürlich. Ah, hätte natürlich runtergehen können, war. Ich Trottel. Da geht's gerade. Wenn ich den gehe, komme ich bloß wieder hoch, oder? War doch hier die Abkürzung. Jo.
bloß nachher nicht vergessen, was ich garantiert machen werde. So, wie komme ich da hin? Ne? Ist auch so eine Frage. Kann ich wohl eigentlich bloß Kamera justieren? Dankeschön. Ich will bloß gerade gucken, was da hinten... Ah! Aha. Naja. Das war ja nur das... Oh! Ey! Das ist so fies hier. Du kommst gar nicht durch. Geht gar nicht. Theoretisch weniger aushalten würden. Ne, irgendwann wäre es doch wieder auf Mithrilklinge. So. Die Frage ist, habe ich schon den richtigen Stein dafür? Gut, ich habe jetzt mittlerweile wieder 2, also vielleicht ist einer schon der richtige. Blauen Himmels. Den blauen Himmel brauche ich hierfür. Ja, super. Aber wo den bekommen steht, auch nirgends geschrieben, wa? Für den ganzen weiten Weg nach unten. Ich weiß, es ist nervig, wenn wir halt alles wollen. Die Frage ist jetzt... Ob ich alle Kugeln von da unten habe, weiß ich auch noch nicht, wa? Das wäre vielleicht so oder so klüger, ich würde erst später nach oben gehen, nach unten gehen. Und jetzt oben noch alle Kugeln einsammeln. Na gut, dann speichern. Wenn ich schon mal hier unten bin, nicht wahr? Ja, speichern wir rückwärts. La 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 la. So. An uns, glaube ich, einig. Oben war alles soweit komplett, war? Da fehlt's noch, genau. Und da unten, wollen wir mal gucken. Genau, und darüber kam ich nur mit dem Geoboard, ja. So, hier oben wäre ich schon mal. Sieht gar nicht so schlecht aus hier oben. Nein! Wieso war er direkt hinter mir? Ich dachte, der hätte ihn abgehängt. Boah. Siegbonus mal 1,5. So, wo komme ich jetzt raus? Genau, hier war noch gar nicht. Das stimmt soweit wieder.
Da, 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 da. Die Musik immer so. La, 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 la. So, bitte sag mir, dass ich eine Kugel habe. Und normal hier hin. Ah, Gott sei Dank. Sieht auch gefährlich aus. Freunde, das sehen wir uns in der nächsten Folge an. Hier bei Tales of Berseria, wenn wir die Reste von Kugeln einsammeln müssen und hoffentlich alle Wege zu einem Dammel gehen müssen. Weil das wäre ziemlich nervig. Bis dahin, tschüss.